Salut zusammen und herzlich willkommen zurück zu einer weiteren Episode in F1 22 in der Co-op Season, Season 1. Wir gehen nach Kanada, eine Strecke, wo mir, wow, besser liegt als das, was wir bevor hatten. Wenn wir noch Italien, bevor, ja, bevor, haben wir noch weitere R&Ds, die wir müssen anschauen, oder nicht? Nein, scheiß drauf. Scheiß drauf. Also, wir gehen weiter gerade auf Kanada, mal schauen, ob es schifft. Wir haben eigentlich im 21 immer ein bisschen Regen gehabt oder Mix, darum wir schauen mal, was dort wird passieren. Wir sehen uns später wieder. Let's go! Tschüss. So, herzlich willkommen zurück zum Qualifying hier in Kanada. Und ja, das Training ist relativ schnell gegangen. Also gefühlt sind es etwa 5 Minuten gewesen, wo wir im Training sind, aber nicht, weil wir beide crashed sind. Ja, mal eigentlich schon. Also der Gabu hat mich crashed, in der Pit Exit ist er in bei mir reingefahren. Und ich hatte dann Heckflügel-Damage gehabt und der Diffuser ist kaputt gewesen. Da habe ich einfach Streckenakklimatisierung gemacht und da habe ich noch am Frontwing unterwegs leicht beschädigt und dann nachher, ja, habe ich retired, weil es nachher eine Viertelstunde gegangen wäre, bis das Ganze repariert gewesen wäre. Und mein Headset hat jetzt gerade gebimmelt, dass es keinen Akku mehr hat, da muss ich schnell noch kurz einstecken. Und ja, jetzt gehen wir da ins Qualifying rein. Der Gabu war so nett und hat das Ganze bei sich hier abgebrochen, sein Practice. Und darum gehen wir jetzt da gerade direkt ins Qualifying rein. Es regnet dann auch im Rennen. Also Top-Bedingungen, wie immer. Und ja, mal schauen, was so jetzt im Qualifying möglich ist. Ich denke, bei mir wird nicht viel möglich sein. Mal schauen. Ja, meine Runde ist schon ziemlich scruffy gewesen. P7. Bottas, fucking hell. Ja, Hairpin habe ich hure verschenkt. Ja, Benin. Auch ein bisschen schneller als der Stroll gewesen. Ist Ah! Sehr gut den ersten Sektor gehabt und nachher der zweite schlechter geworden. Fast Lap, ja. Ja. Also es ist jetzt besser gewesen als vorher, aber ich hätte noch viel mehr können rausholen, hätte die Linie richtig getroffen. Wir haben vor dem Albono. Before we begin, let's take a quick look at the grid lineup for today's race. A fantastic effort from Charles Leclerc yesterday, and it's put him on pole. And a very happy Carlos Sainz will start second. Considering the rest of the grid, we have Verstappen, Perez, and Sir Lewis Hamilton, and Russell, Fernando Alonso, Ocon, Ricardo, and Lando Norris, Magnussen, Bottas, Shepard, and Joe, Stroll, Vettel, Yuki Tsunoda. They've taken a grid penalty, and Mick Schumacher, Albon, and the Rainmaster. It's almost time for those five red lights to go out then. Let's see who can prevail today. And joining me again. Was? And the Rainmaster. Nein! Hast du die Rainmaster genannt? Ja, gerade vorgeändert, das ist der, wo regnet gerade. Geil. Ganz Aber geil. Ich habe noch gemerkt, ich bin vor dem Melbourne, aber anscheinend hat er mich noch geholt in der letzten Runde oder im letzten Stint, wo er gefahren ist. Aus, ja. So ein Bastard, Alter. So. Also, ja, Hoffen wir ja aufs gut, oder? Ich klatsche schon ein bisschen mehr Frontwing drauf, weil es sieht schon noch ein bisschen nach fettem Regen aus da. Ja, Und es dann tryen wir diese, oder? Ich hoffe, genug Frontwing. Wie viel hast du drauf da? Ich weiß gar nicht mehr, 36 Kinder. Ah, was? Das ist ja viel mehr, als ich kann. Also vorne habe ich, warte, ich kann es sagen, vorne habe ich 24. Ah, stimmt, kann ich auch schauen. Hast du Sprit drin gehabt, oder was? Nein, eigentlich mehr als genug, aber ich habe vor mir und hinter mir hure viel Distanz gehabt. Was macht der? Lol. Mir aber. Jetzt haben wir noch langsamer einen Gridspot. Ich sehe, das ist nichts. Oh, nein! Bist du zurückgesetzt worden? Nein, hab ich gespinnt. Ja, grün, easy. Let's go. Oh, sehr gut stark. Viel der beste Start gehabt, ich auch. Das KI. Oh. Ui. Ich sehe irgendwie nichts. Schon mal in den Punkt. Oh! Alter, aus der Kurve so richtig nasty gewesen, gerade. Oh Gott. Die sind da wieder So vor dem an denen kriechen. Surprise, motherfucker! Oh, der Albon hat mich gedreht schon wieder, du Wichser, Alter! Okay, be very careful. The floor's Hätte ich nicht gern, die Teammate, hä? Aber P8, nice. Alter, Rundenbodenschaden. Nein, Ja. da gibt's hure viel. Hä? Hure Unterbodenschaden haben wir hure viel. Du hast auch einen, oder? Nein, aber generell, wir haben es einfach viel. Ja, wenn es auf Simulation gestellt ist, kein Wunder. Ja, ich muss. Front Wing Damage habe ich auch noch. Ja, fuck. Ja, immer. Hä? What? Perfect job from you and the crew. Wieso habe ich jetzt bis in die Box reingekommen, wenn sie den Frontwing nicht gewechselt haben? Nein! Hä? Oh, ist ausgeschaltet? Wahrscheinlich, ja. Nein, Flügelschaden reparieren, Auto. Automatisch. Ja. Ja, das ist halt nur, wenn es sich lohnt. Und im Regen lohnt es sich nicht. Aber wieso hat er mich dann in die Box reingeholt, der Wichser? Puncture? Hat er nichts gesagt gehabt? Oh Gott, Ja, das neue hast du schon Inter, das ist schon die Hölle gerade, ey. Nice Stop Time! Oh, da ist der Elben, Alter, der Hund schiesst sich gerade ab. Sag das, wie es ist. Ich schwöre, falls ich schiesse ab. Raus mit die Viecher! Blue flag. Du darfst durchstrollen. We're not Oh Gott. racing Guang Yu, komm. behind. Let them pass when you can. Ah! Mission failed. We'll get 'em next time. Okay. Mann! Was hast du wieder gemacht? Weil er den Elben abschießt und dann hat er sich abbremst, der Wichser. Er hat voll VSC. der Five hat gemacht, und dann bin ich in die Wand hineingebremst. Ich konnte nicht mehr abbremsen. Alter, wieso fahren die so langsam? Ah, Safety Car ist jetzt. Ja, wegen Full Safety Car, geil. Ja. Habe ich doch noch eine Chance. You've got to give that position Fahr! back. We're under safety car conditions. Ah! You can't overtake. Return the Scheiß position. Max Verstappen, Alter. Chance verpasst, du Hurensohn. Ah! Gut, gleich Fehler schon in Spanien gemacht, jetzt haben wir gelernt für die Zukunft. Und du hast nachher nicht mehr den Albon als Teammate. Oh, da steht sich's auf, irgendwie. Ah ja. Oh, wer fährt denn wieder so langsam? Oh mein Gott! Ferrari alles? Ah nein. Mal einfach zwei Leute überholt. Ja, Und mir aber läuft die Nase ganz grusig. Fährt denn da so langsam? Ah, der müsste jetzt so grusig die Nase putzen. Fernando! Fernando, Fernando. Was macht er? Bambaleo, Bambaleo. Ich bin hinterher gedroppt, jetzt geht der Hamilton auch vorbei. LOL. The fuck is going on? Ja, Nein! er fährt so langsam. Das bremst mich Huren aus gerade. Ja, jetzt ist der Max vorbei, ja. Ja. Ist schon gut, so kann ich sie holen. LOL, LOL, LOL. Oh, Frontwing kaputt. Fuck. Egal. Dann kann ich schon zusammenfahren. Da dived er wieder rein und macht Ja, das ist unlucky gewesen gerade. Etwa 3 Meter zu spät bremst. Ich weiß nicht, wieso dass die KI das Gefühl hat, man kann das Zweite werden, aber schon okay. Russell wird jetzt gegen Kinder verteidigen. Nein. Aber, kommt Aber er kann ihn hier nicht wirklich angreifen. Let's fucking Let's go, go! P4, Ah, jetzt auf P4, die P4. Linie. Und let's go, alter Mann! Geil, so Regenrennen, das ist halt immer der Vorteil bei Regenrennen, Mann. Das Hey. ist Chaos. Und von P13, hä? Von Ja, P13 das ist auf P4. Holy shit. What a drive, what a drive. Ja, voll, aber für das längert es nicht mehr zu machen. So, und jetzt wird sicher alles falsch. Ja, das ist durchgekommen. Ja, auch Los, durchgekommen. aber eins, wenn wir so gut drauf sind. Hey! Jawohl! Und jetzt noch eins! Ja! Oh, gerade noch mal eins! Jawohl! Und noch mal eins, komm. Aber meine Motorabdeckung ist immer noch nicht gekommen. Wolltest du mich eigentlich völlig verarschen? Ich komme erst in 4 Tagen. Gerade das wichtigste Update kommt erst nach. Ey. Ja, ich habe fette Updates gemacht. Schau, Alter, ich bin jetzt von irgendwie zweitletzten Platz wieder voll in die Mitte rein. Wo bin ich eigentlich? Ich bin immer der Letzte. Perfekt. Alter, wieso ist Alpine so scheiße? Da gehe ich lieber zu Haas, wenn ich würde droppen. Ich habe das Gefühl, du wärst einfach gar nicht so schlecht dabei, weil die letzten paar Rennen sind immer so bei mir vorgefahren. Ja, müssen wir mal schauen, du, wo es mich her verschlägt. Aber also Williams ist eine richtige Scheißauswahl zum Starten, Mann. Weil einfach alles falsch war. Das ist so schlimm. Ja. Ich habe kaum Entwicklung gemacht, wenn du glaubst, über den Dings gehst, schauen, weißt du, bei dem Diagramm da, im Verlauf. Wo wir eins auf der Höhe von Aston gewesen und jetzt bin ich schon wieder voneinander. Ja, stimmt. Also, du Ich bin immer am wirklich, hinten nachhinken. Du bist hure hinten drin. Hure. Ja, Ich bin halt voll im Zeugs drin. Ja. So dort so Alfa Romeo bis Haas. Alpine würde ich auch noch nicht. Die sind alle hure nahe immer beieinander. Schau mal. Ja, Krass. Das ist heftig. Ja, ist schon heftig. Guck mal, der Performance-Unterschied zwischen dir und mir. Du bist über 500 und ich bin etwa so bei 450. Schon heftig, ey. Shit, Mann. Ja, also Alpha Tauri ist eine verdammt gute Entscheidung gewesen. Ja, das ist wirklich Und das gut. Auto ist auch geil zum Fahren, von dem her. Ja, no. Dann mal schauen wir mal, wo es da hergeht als Nächstes. Aber wo es sicher hergeht, ist in die nächste Episode. Die wird aber wahrscheinlich noch nicht online sein, wenn das Video online ist. Darum würde ich mal sagen, wer ist das gewesen mit der heutigen Episode von F1 22? Falls euch das Video gefallen hat, würde es uns natürlich immer freuen über eine Bewertung sowie über das Abo, wenn ihr es noch nicht gemacht habt. Und wenn ihr würdet das Video teilen. Und sonst sehen wir uns dann einfach wieder, wie gesagt, in der nächsten Episode wieder. Und bis dahin sagen wir, macht's gut. Schönes Tag noch. Ciao! Bye bye!